Willkommen in meinem Schloss. Wie lange versteckt ihr euch schon hier? Ein paar Tage. Aber wir haben Essen gefunden. Hier. Blaubeeren. Und zwar jede Menge davon. Willst du was? Nein. Hey, ganz cool. Wir sind sicher. Und warum seid ihr noch hier? Wir warten auf den richtigen Moment. Und? Komm. Sieh dir das mal an. Diese verdammten Arschlöcher. Jeden Tag versammeln sie sich da unten. Bewachen die Scheißbrücke. Aber in der Nacht sind nur noch ganz wenige da. Nach Sonnenuntergang. Das ist die Chance. Die meisten sind dann weg. Und wir schleichen vorbei. Das könnte gehen. Oh, das wird gehen. Das wird auf jeden Fall gehen. Wow. Echt ganz gut. Au! Ein Blaubeerenunfall. Es ist ewig her, dass der Junge überhaupt mal gelächelt hat. Ihr macht das anscheinend gar nichts aus. Und wo wollt ihr jetzt hin? Es heißt, die Fireflies sind irgendwo draußen im Westen. Wir wollen uns ihnen anschließen. Ja. Was gibt's zu lachen? Naja, es scheinen gerade extrem viele Leute ihr Vertrauen in die Fireflies zu setzen. Ja, vielleicht gibt es Gründe dafür. Du weißt also nicht, wo sie sind und zerrst ihn einfach durch das ganze Land, um sie zu finden? Jetzt pass mal auf. Ich kümmere mich um meinen Bruder und du dich um die Kleine, ja? Schon gut. Wir suchen auch nach den Fireflies. Hier sind wir. Es gibt eine verlassene Militärfunkstation direkt vor der Stadt. Wenn jemand aus unserer Gruppe noch lebt, kommt er dahin, morgen. Wenn ihr beide mit uns kommen wollt. Wir gehen heute Nacht. Dann sollten wir uns wohl ausruhen. Er sagt, dass wir jetzt los müssen. Also, wir müssen schnell sein, okay? Was auch immer passiert, du hängst an mir. Wie eine Klette. Eine Klette? Eine Klette. Ah, okay. Gut, gut. Okay. Alle bereit? Ja. Okay. Bleib nah bei mir, okay? Hast du das schon mal gemacht? Ja. Wie beruhigend. Sei cool, Alter. Ich hoffe nur, du kennst den Weg. Hier lang. Okay. Wir schleichen uns an sie ran. Hey, ich komme dir nach. Okay. Alles klar? Ich versuche warm zu bleiben. Wie sieht's da draußen aus? Wir haben Infizierte erledigt. Keine Spur von den Eindringlingen. Glaubst du, sie sind noch in der Stadt? Ja, die sind noch hier. Klar, okay, kommt alle weiter. Ja, ich hör's, aber ich sehe nicht. Moment. Da drüben! Da!
du das gesehen? Nicht schlecht. Hey, Kumpel. Gebt euch eine Deckung. Die Seite ist auf. Achtung! Du bist... Hey, alles klar? Ich versuche warm zu bleiben. Wie sieht's da draußen aus? Das war's. Okay, kommt alle weiter. Hey, hörst du? Clicker! Ja, ich hör's, aber ich sehe nichts. Wow! Sucht euch eine Deckung. Immer mit der Ruhe, Mann. Alles cool. Mistkerl. Hände weg von ihm! Nein, nein! Dann mal los! Bleib cool, Mann. Immer mit der Ruhe, okay? Okay. Geschafft. Henry, hilf mir mal damit. Okay. Bereit? Halt, halt, halt. Hey, Sie sind hier drüben! Shit. Erledigt. Okay, schau mal nach. Alles klar. Sam, los geht's. Okay, los, auf geht's. Komm schon. Mist. Schneller, schneller! Ellie! Der hat dich. Okay, holen wir ihn hoch. Es tut mir leid. Wir hauen ab. Was? Was soll der Schwachsinn? Hey, jetzt! Was zum Teufel, Henry? Wir bleiben zusammen.
hier raus. Hört aus. Vielleicht kommt sie hier lang. Mister! Hey, Mann! Mach keinen Scheiß! Nicht erwischt. Oh, Scheiße, Joel. Was hast du da, Mann? Vielen Dank, dass du mir beim Kampf den Arsch gerettet hast. Gut, krieg ich hier durch. Verdammt! Wie viele Kugeln hast du noch? Die werden uns umbringen. Fällt dir was Besseres ein? Na, wir springen. Nein, zu hoch und du kannst nicht schwimmen. Ich gebe dir Deckung und dann rennst du. Oh, Mist. Gott. Du hältst mich oben. Ellie! Keine Diskussion. Ellie! Verdammt! Ah! Ich hab dich. Henry! Er wacht auf! Hey, du. Wir leben. Okay. Und? Was habe ich gesagt, hä? Alles klar. Es geht ihm gut. Wisst ihr, Sam hat euch entdeckt. Ihr habt echt viel Wasser geschluckt. Was ist dein Problem, Mann, hä? Henry! Hey! Er ist sauer, aber er wird uns nichts Bist tun. du dir da sicher? Stopp! Joel! Er hat uns da draußen im Stich gelassen. Nein, ihr konntet es allein schaffen. Und ihr lebt. Aber euch zu helfen, hätte ihn gefährdet. Bleibt da. Wärt ihr an unserer Stelle nochmal umgedreht? Ich hab dich gerettet. Und mich auch, Joel. Wir wären ertrunken. Es ist schon gut, ich bin okay. Was mich angeht, ich bin froh, dass ihr lebt. Also der Funkturm ist hinter dieser Klippe. Okay, da gibt's tonnenweise Zeug. Du wirst froh sein, dass du mich hast. Wir sehen uns hier mal um. Vielleicht finden wir was. Das war heftig. Alles klar? Suchen wir jetzt diesen Funkturm. Hey, vielleicht finden wir was in dem Boot da drüben.
Augen offen halten. Ich bin schon dabei. Wow. Was? Ellie, hier ist noch einer von diesen Comics. Tja, auf dem Wasser ist das etwas anders. Eins nach dem anderen. Hier geht's nicht lang. Ich dachte vorhin, dass du ihn erschießt. Ja, hätte ich fast. Sie sind nett. Ich glaube, es ist gut, dass Sie da sind. Da hast du recht. Hatten früher alle Boote? Klar, ich hatte eine große Yacht. Ehrlich? Nein. Sarkasmus. Hey, Ellie! Es geht Ich glaube, wir voran. haben was. Hey, ich wette, das führt da ganz durch. Hilf mir mal damit.